Okay, Freunde, zwoate Runden. Leckers, da bin ich schon wieder. Und ich bin wieder auf der Seite der Amerikaner, jawohl. Ja, pass auf, wir laufen da ummi. Und ich muss dazu sagen, das ist ein Free-to-Play-Game. Aber kein Pay-to-Win. Das heißt, man kann sich im Grunde alles selber erspielen, gell? Ohne dass man dafür Geld ausgibt. Natürlich sehr gut. Wie weit ist denn das? Oh Gott. Was war denn das jetzt? Wird scheinbar scharf geschossen, ha? Position A haben wir unter Kontrolle, jawohl. Und C ist unter der Kontrolle der Deutschen. Lauf ich da ummi. Ich sollt vielleicht auf der Hut sein, gell? Wer weiß, wo der Gegner ist. Will er näher? Nein. Geh weg. Mit dir fahr ich nicht. Ah, seht das? Die Deutschen haben C erobert. Aber jetzt komm ich. Feind in Sicht. Wow. Da fliegen die Fetzen. Er sagt zu mir, Feind in Sicht. Irgendwo da vorne. Weiter geht's. Weg das. Schulter an Schulter. Mit meinen Kameraden stürm ich. 40 Meter noch. Und ich hab ihn nicht abgekriegt. Scheiße. Deckung. Oh oh. Mein Kamerad hat sich schon hingelegt. Ich genauso, sag das. Ich leg mich dazu. Scheiße. Aber die Gegner sind relativ schwer zu erkennen, gell? Bei diesen ganzen Gebüschen da. Ja gut, hilft nix. Machen wir wieder einen Waldspaziergang. Soll ja gesund sein. Ich sollte besser aufpassen, ha? Wo sind die? Das Problem ist, einfach drauf loslaufen ist ja schlecht, gell? Dann hab ich keine Chance. Feind in Sicht. Wo? So mal. Ich hab lauter Blattl vor der Nasen. Irgendwo da hinten. Aufpassen. Noch 70 Meter. Wo springt der rum? Oh Gott. Wenn ich geduckt lauf, komm ich nie vorwärts. Ich schieß einmal. Damit ich überhaupt einmal geschossen hab. So mal, Freunde. Zeigt euch einmal. Mein Ziel ist, wenigstens einen abzuschießen. Oh. Da fliegen Granaten. Da hinten war er. Verwundet, seht das? Ich hab vom Radl geschossen. Aber ebenfalls einen abgekriegt. Scheiße. Ich flüchte. Aber wohin? Wahrscheinlich hat er mich schon im Visier, ha? Bin fort. Bumm, lasst mi eina. Bin ein Verbündeter. Weg das. Dieser Hund. Das war, glaub ich, ein Kopfschuss, hä? Was für einer? Und im Moment bin ich mit meinem Charakter auf Rang 2, gell? Und bin ja bald auf Rang 3. Bis zum General ist allerdings noch ein weiter Weg. Und dann hab ich natürlich noch einen deutschen Charakter noch. Ja, was jetzt? Alles blau. Ah, C wieder. Oh. Es ist so ruhig. Muss ein bissel lauern. Der geht zu mir. Und die Deutschen haben C zurückerobert. Aber jetzt komm ich, jetzt räum ich auf. Oh Gott, schön. Eine Blamage. Zweimal gestorben und keinen erschossen. Bin aber schlecht heut. Alter. Alter, bin fort. Ich hab ihn zweimal verwundet, aber er ist nicht umgefallen. Wahrscheinlich ein deutscher Terminator. Ich seh nix. Bumm, in die andere Richtung. Sie kommen. Schau dir mal. Der stürmt einfach voran. Ein furchtloser Krieger. Keine Sau mehr da, schön. Ja, das weiß ich. Zweimal hab ich ihn getroffen. Feind in Sicht. Jawohl! Ich hab ihn terminiert. Erfolgreich. Moment, eine Granate. Oh Gott. Was hab ich? Verletzen Sie keine Verbündeten. Hab ich nicht. War vielleicht ein Querschläger von der Granate. Wo sind die Gegner? Ich seh keinen. Wahrscheinlich hinter mir, ha? Gleich wieder umfallen. Wo? Einfach mal drauf losgeballert. Oh, das war's schon, seht das. Die haben schon gewonnen.